Ja, hallihallo, wuhu, da bin ich, Sally. Willkommen zurück, nächste Folge Minecraft. Bin da im Löchli drinnen. Wir sind ja momentan in der Netherfestung am Durchforschen und ich habe vor, das jetzt gerade direkt mal weiterzumachen. Ich habe aber noch gesehen beim letzten Mal, dass wir da noch einen Weg hinterher haben. Aber ob es da wirklich weitergeht, gut, da hat es noch eine Abzweigung. Aber das Lava kommt uns im Weg, aber wir haben genug Erde dabei. Mit dem können wir uns gerade mal schnell ein Wägli machen. Das sollte ja nicht brennen, hoffentlich. So. Also nochmal ganz kurz schnell, es war ein komisches Intro gewesen. Hallo und herzlich willkommen zurück. Nächste Folge Minecraft. So, jetzt bin ich zufrieden. So, da haben wir nichts. Beim letzten Mal bin ich ja ziemlich enttäuscht, dass es recht klein ist. Jetzt hoffe ich, dass wir in dem Fall vielleicht durch das, dass wir da noch ein bisschen rumschauen, vielleicht noch etwas rausbekommen. Das ist eher einfach so eine Sackgasse, da gehen wir nicht durch. Jetzt müssen wir aber eben schauen, wir haben dabei ein bisschen wenig Fackeln dabei. Oh mein Gott! Wir hatten einen Spawner gefunden von den Teilen, die wir brauchen. Und ich glaube, wir haben den grösseren gefunden, den grösseren Teil von dieser Festung. Das hat mich nämlich wirklich schon gewundert genommen, weil es ist wirklich recht klein war. Wir müssen sie irgendwie zu uns kommen lassen. Wir müssen sie irgendwie zu uns kommen lassen, weil dort kämpfen ist, glaube ich, ein bisschen blöd. Okay. Okay, den haben wir. Oh, nice, wir haben eine bekommen. Das halten wir aus, das halten wir aus. Schnell, oh, weg. Nice, dass wir da gerade einen Spawner gefunden haben. Das heisst, wir können jetzt eigentlich die ganze Zeit von denen töten. Jetzt wäre aber cool, wenn wir ein bisschen stärker unterwegs wären. Oder wenn wir sogar den Spawner könnten abbauen und an einen besseren Ort anpflanzen. Nice, nice, nice. Aber ich würde sagen, wir wissen jetzt, wo der ist und die müssen ja auch wieder zurückkommen, blöd gesagt. Oh, die sind schon wieder da. Schnell gegangen als erwartet. Und jetzt haben wir das bekommen, was ich unbedingt brauche. Lore-Route. Eine Lore-Route. Ich würde sagen, wir ignorieren die ganz kurz, weil ich wollte noch ganz ein bisschen rumschauen. Ich muss einfach schauen, dass ich mich nicht verlaufe. Jetzt da kommt es mir recht gross vor. Und dass man sich richtig schnell verlaufen kann. Oder da oben sind's. Nice, nice, nice. Schön, dass wir die gefunden haben. Ich bin wirklich am Überlegen, dass wir mit diesen 6 Leveln nochmal zurückgehen. Zum Versuchen, mal alle Sachen weg, die wir haben, wegtun. Und gleichzeitig uns nochmal ein bisschen besser ausrüsten. Nein, da geht's einfach abwärts. Dort oben haben wir so ein Münsterli, hä? Okay. Das heisst, wir haben erst den kleinsten Teil von der Netherfestung gesehen, noch nicht den ganz grossen Teil. Da ist einfach Sackgasse. Ich hab gedacht, wir müssen noch schnell güchseln, ob man doch noch etwas findet. Ich bin immer noch fasziniert von dem Geklirsche, wenn wir irgendwo umeinander laufen. Was ist da? Da kommt man einfach raus. He? Okay, gehen wir mal dahinter schauen, aber da sieht es auch nachher eine Sackgasse aus. Wir gehen auch mal näher ran. Weil es ist halt recht dunkel, weil ich keine Fackeln gross kann setzen kann. Nein, da ist Schicht im Schacht. Okay. Haben wir jetzt ehrlich gesagt schon wieder ein bisschen mehr gehofft, aber im Großen und Ganzen sind sie nicht mal so schlecht. Weil wir haben den Banner von diesen Loren, also dass wir so Lorenrouten bekommen und von denen brauchen wir ja unbedingt. Aber ich würde wirklich sagen, dass wir uns auf den Rückweg machen. Ich würde sagen, wir machen uns auf den Rückweg, schauen, dass wir uns ein bisschen besser noch ausrüsten können und dann gehen wir da runter und spawnen die ganze Zeit von diesen Lorenrouten. Ich denke, den Ort sollten wir eigentlich gut finden. Hey, das klingt wie in einem Horrorfilm da rein. Hä? Da kann man noch rauf. Oh, okay. Ist das auch nochmal ein Spawner? Da oben ist auch nochmal ein Spawner. Nice! Also wir haben 2 Spawner. Es wäre so cool, wenn wir Behutsamkeit hätten und die könnten einfach mitnehmen. Aber ich wüsste gar nicht, ob wir die könnten außerhalb von der Welt setzen oder ob man sie nur kann im Nether selber setzen. So, jetzt ist das Wichtige, einfach nicht sterben. Wieder so ein dunkles Skelett. So, wir versuchen uns mal da drüber. Vielleicht fängt das aber an. Nein, das war genug gescheit gewesen. Das Skelett ist, wie es aussieht, eindeutig genug gescheit gewesen, um nicht ins Lava zu laufen. So, nice. Okay, wir haben es überlebt. Jetzt muss ich schon etwas essen. Ich glaube, dann geht das wieder weg. Nein, der Fluch geht nicht weg, aber wir heilen uns mal schnell auf, bevor wir weitergehen. Was haben wir denn da? Einfach wieder so ein Eckenteil. Okay. Wenn ich da mal schon ein bisschen rumschauen, bis wir. Ah, da komm ich nicht rauf, doch. Schauen wir mal schon, was da hinten ist. Oh, einfach so ein Plätzchen. Jetzt haben wir nämlich auch kein Essen mehr. Jetzt ist wirklich wichtig, dass wir zurück können. Dann schnell stehen bleiben. Warten, bis man das Leben ein bisschen auffüllt. Wenn ich bewege, geht der Hunger, glaub ich, schneller weg. Und zum Essen haben wir wirklich nichts mehr. Wir hätten noch 16 Fackeln. Wir könnten uns sogar noch ein paar Fackeln erstellen, aber ich glaube, das machen wir dann. Ah nein, wir haben gar kein Hölzchen. He? Okay, ich würde sagen, wir gehen rauf. Nein! Auf! Ich habe wieder nicht aufgepasst. Ich kann jetzt einfach schnell, schnell raus wollen. Gott sei Dank haben wir sie überlebt. Ich kann jetzt einfach schnell, schnell raus wollen. Das war dumm gewesen. Alles mit Vorsicht geniessen. Alles mit Vorsicht geniessen. Oh, Jägerli. Einfach führen zu unserer Treppe und raus. Wir haben noch vier Leben, wir haben noch ein bisschen Essen für. Wir haben, also ja, Futterbalken. So. Und einfach raus hier. Raus hier. Und dann gehen wir noch mal ein bisschen besser ausgerüstet runter, um die Lorenrouten zu farmen. Muss ich schon überlegen, wie wir da runtergekommen sind. Da, hä? Schön. Also ich finde es ja gut, dass wir uns da wirklich einigermaßen einen Weg gebaut haben bis da hin. Das sollten wir ja eigentlich immer wieder gut finden. Die Frage ist, wie bin ich da runtergekommen? Das ist eine gute Frage. Wie bin ich da runtergekommen? Ah, da, hä? Ja, ich muss die Spitzhacke rein knuddeln. So, jetzt. Was sind das alles so für Partikel in der Luft? Das sieht noch cool aus. So, ab auf den Rückweg. Ab auf den Rückweg. Bin ich richtig überhaupt? Ich glaube schon. Oder bin ich jetzt wieder an einem anderen Ort raus? Nein, ich bin auf dem richtigen Weg. In die Richtung müssen wir. Da muss ich ja keine Angst mehr haben vor dunklen Skelett und so. Wir rüsten für den Notfall trotzdem mal unser Schwert aus. Die Schlabberteile da hinten ignorieren wir mal. Ich glaube, da vorne ist der Ausgang. Ja, da vorne ist der Ausgang. Yippie! Yippie! Wir haben es bis jetzt überlebt. Oh mein Gott, ich glaube, das ist das erste Mal, wo ich aus dem Nether rausgehe mit einer Beute, ohne zu sterben. Ich habe mal so, einfach, weil es mich interessiert hat, mal nachgeschaut, wie viel Mal ich schon gestorben bin. Neunmal bin ich schon gestorben. Neunmal bin ich schon gestorben im Gesamten. Ich finde, es haltet sich im Rahmen für das, dass ich so ein Noob bin. Also für einen, der wirklich ewig nicht mehr gespielt hat, plötzlich innen ist, aber naja. Ich würde mal sagen, wir versuchen, dass es eigentlich bei 9 bleibt. So, wir sind zurück in unserer Welt, oh mein Gott. Ach. Ja, wir haben es geschafft. Ich bin mal lebendig da rausgekommen. Aber auch nur wieder knapp, muss ich sagen. Ist ja auch wirklich wieder knapp gewesen. Wir müssen mal schnell in der Futterkiste schauen, ob wir da oben noch gerade irgendetwas zum Essen haben. Wo ready wäre, da haben wir. Okay. Jetzt haben wir da mega viele Sachen gesammelt. Darunter auch diese hier. Gold haben wir wieder gefunden, das ist ziemlich nice. Und jetzt haben wir mega viel Sattel. Ich weiß gar nicht, was ich mit so viel Sattel anstelle. Da oben tue ich mal die Rüstung da rein. Ich weiss wirklich nicht, was ich mit so viel Sattel soll anstellen. Feuerzeug haben wir auch ein paar gefunden. Ich weiss, die Sachen tue ich jetzt einfach mal da rein. So. Nicht erwartet wir jetzt einfach einmal da rein. Die Lorenroute kommt zu besonderen Sachen, aber die Kiste ist aber fast schon voll. Jetzt nutzen wir halt mal die Kiste noch ein bisschen aus. Erz. Zack. Oh, Netherwarzen haben wir auch noch mehr. Wir haben gut Netherwarzen gesammelt. Stein. So. Kisten haben wir bei Holz drinnen. So, haben wir auch wieder ein paar Kisten sogar noch gesammelt. Ah, die Rossrüstung tun wir auch gerade noch da rein. So. Knochen, Erde nehme ich wieder mit. Ja, ich habe da unten auch noch einen Sattel. Ich bin gerade. Der Nether macht mich fertig. Mein Kopf hat ausgesetzt. Der setzt einfach komplett aus, weil wir da drinnen sind. So. Da wir, ja, da ich eigentlich an will. Wir haben da nämlich noch ziemlich viele Fackeln für. Die nehmen wir mit. Zum Loren können sammeln. Ich muss nämlich noch überlegen, ob wir eine gute Strategie für die haben. Oh nein, warte, ich muss noch schnell rauf. Wir brauchen ja noch das. So. Und zack und zack. Jetzt können wir gerade mal schauen. Stärke 1 nur. Wir müssten Level 18 werden für Stärke 2. Aber ich glaube, wir müssen jetzt wirklich mal Stärke 1 verzaubern. Machen wir die da. Was haben wir da? Schärfe 1 ist auch sehr gut. Nice. Weißt du was? Wir schauen gerade mal schnell, ob wir da ein paar Rüstungsteile. Klar sind jetzt alle schon ein bisschen verbraucht. Ah, ich bin zu wenig Level. Haltbarkeit wäre natürlich schutzsicher. Schutz 3 wäre mega. Aber jetzt kann ich alles erst ab Level 6 machen. Wir könnten natürlich jetzt auch noch schnell schauen, dass wir uns auf Level 6 wieder machen, indem wir ein paar Kühe töten. Was wär das eine Idee? Dass wir uns weniger. Ja, nein, es bringt das eh nicht, weil es wäre mehr so Haltbarkeit, die wir drauf tun. Wir sind jetzt wenigstens ein bisschen stärker unterwegs beim Kämpfen. Wir haben Schärfe. Schärfe bedeutet mehr Schaden und wir haben Stärke. Stärke bedeutet mehr Schaden. Nice, okay. Dann würde ich sagen, machen wir uns direkt wieder auf den Weg. Let's go. So, let's go. Gehen wir Lore-Route farmen. Also wir haben zwei Spawner gefunden, das heisst, wir können da zwei Orte können wir abfarmen. Wir sollten eigentlich genug Schaden machen jetzt mit unserem Schwert und mit unserem Bogen. Und von denen sollten wir schauen, dass wir es vielleicht so 10, wenn nicht sogar 20 würden zusammenbekommen. Das wär nicht schlecht. Das wäre nicht schlecht. Mit dem sollten wir dann nämlich auch den Brautisch können machen, um unsere Dorfbewohner wieder beleben. Jö. Jetzt muss ich jetzt zum den Brautisch machen, genau, jetzt muss ich zum Trank erstellen, um mal unsere Dorfbewohner wiederbeleben, was ich schon ewig so machen. Für das müssten wir dann auf der Dorfbewohnersuche gehen. Dann können wir nämlich endlich unser Dorf neben uns auch wieder in Fahrt bringen. Und das wäre eigentlich das Ziel von dem Ganzen. Und gleichzeitig können wir mit der Lore-Route in Verbindung mit Enderaugen können wir dann wieder up, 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 können wir dann wieder unsere Dings, wie heißt das? Können wir mit den Enderaugen können wir die verbinden und dann können wir das End finden. Und dann können wir nämlich den Enddrachen besiegen. Weil das ganze Ziel an dem Let's Play wäre ja, irgendwann einmal den Enderdrachen zu besiegen. Aber für das müssen wir ja ein paar Sachen haben. Und das wäre halt ein Teil davon. Ich glaube, wir sind das mal an einem anderen Ort als beim letzten Mal, wo wir rausgekommen sind. Irgendwie. Da bin ich völlig verwirrt. Wir müssen doch da am Lava vorbei. Sieht alles so anders aus irgendwie, oder ich meine das nur. Weil auch der Glowstone-Decke fehlt irgendwie. Schon an einem anderen Ort. Genau, da drüber. Jetzt müsste sich da. Ah, da in der Mitte ist der Weg oben. Okay, alles klar. Den haben wir es doch wieder gefunden. Auch ein Lüli findet mal ein Korn. So. Ich höre da Feuer, das auf mich zugeschossen wird. Oh! Nice, okay, den haben wir. Da hinten können wir gerade die Lore killen. Ah, warten wir schnell. Ich weiss genau, ob ich die zurückschiessen kann, die Flammenteile, die er auf mich drauf schießt. Es ist aber gerade ein bisschen blöd, dass er da über dem Dings ist, weil wenn wir ihn jetzt wieder töten. Nein, die kann man nicht zurückschiessen, das wollte ich mal ausprobieren. Es ist gerade blöd, dass er dort über dem Boden ist, weil wenn er jetzt etwas würde verlieren, bringt es uns gar nichts. Das heisst, wir ignorieren den mal. Hat er mich nochmal getroffen? Ich glaube, der hat mich nochmal getroffen, die Nudeln. So, jetzt mit Vorsicht da drüber. Zack. So. Und let's go. Und wo ist der Spawner gewesen? Ich glaube, es ist einer. Jetzt hätten wir eigentlich genug Fackeln dabei, damit wir mal ausleuchten und mal ein bisschen rumschauen. So, da sind jetzt keine gespawnt, okay. Gehen wir mal in den oberen Stock schauen, oder wollen wir noch schon warten? Gehen wir mal schon in den oberen Stock schauen. So. Ein kleines zum Mampfen. So, da war er, der andere. Jetzt können wir darauf hoffen, dass da noch ein paar spawnen. Aber da ist auch wieder blöd, weil wir halt oben dran sind. Wir haben keine Fläche rundherum, oder? Zum die töten. Also wenn wir sie tötet, wenn sie etwas fallen lassen. Gehen wir einmal in den unteren Stock. Brauchen die denn so lange zum Spawnen? Das ist eine gute Frage. Gut, es kann auch möglich sein, dass die drei jetzt im Leben sind und jetzt irgendwo umeinander schweben und darum spawnen keine neue. Das könnte natürlich auch sein. Dass wir jetzt müssten die drei suchen, um sie zu töten, dass sie wieder da spawnen. Aber die Frage ist, wo sind die denn angeflogen? Ah, da sind sie schon. Da sind sie schon. Da sind sie schon. Komm mit. So. Angriff! Komm, gib mir eine Lorenrute. So. Schwierig zum Besiegen sind sie nicht. Nice, der hat mir nochmal so ein. Oh, das spawnen sie wieder gerade wieder zwei. Ja, von mir aus, dann brenne ich halt. So, nice. Ich würde sagen, kurz in Deckung. Kurz in Deckung. Haben wir schon, drei Stück haben wir schon gesammelt. Nice. Nice. Das heißt, wir haben im Gesamten vier, weil eine haben wir schon gehabt. Okay. Komm, bring noch mal ein paar. Komm. Oh nein, warte. Wir sollten wirklich zuerst schauen, dass das Leben wieder auf. Ja. Gerade drei aufs Mal. Wir sollten zuerst schauen, dass unser Leben vielleicht nicht gerade so am Füdli ist. Ich frage mich auch, ob es Feuerschutz gibt, ob wir vielleicht irgendwo müssen schauen, dass wir mal Feuerschutz bekommen. Wieso fühlt sich mein Leben so langsam auf? Komm. Nice. Okay. Wir könnten das mal probieren. Oh. Nein, es brennt nur mir, das ist schon mal gut. Wir könnten die mal probieren. Ich glaube, einen haben wir getötet. Zwei. Nice, okay. Das hat schon mal gut geklappt. Ich bin gar nicht so schlecht mit dem Bogen, wie ich gedacht habe. Bin ja gar nicht so schlecht mit dem Bogen, wie ich gedacht habe. Komm, gehen wir mal ein bisschen führen da. Oh. Ich glaube, wir müssen langsam wieder in den Nahangriff. Besonders auch, weil wir die Loren müssen einsammeln müssen. Also Lörrüte, ich nenne es jetzt einfach Loren. So, nice, okay. Können wir mal schauen, wie viel wir haben. Wir müssen halt da immer wieder ein bisschen in Deckung gehen. Aber bis jetzt läuft es nicht schlecht, 7 haben wir. Also ich würde sagen, ein bisschen mehr als 10 müssen wir schon haben. Sind da schon wieder gespawnt? Jawohl. Ah. Ah Mann. Das Problem ist, dem Feuer kann man wirklich im falschen Moment einfach nicht ausweichen. So. Nice. Nein. Nein. Okay. Dann gehen wir wieder in den Nahkampf. Nice, okay. Okay. Wie viel haben wir? 8 Stück. Ich glaube, wir müssen uns wirklich nochmal einen Snack gönnen. Aber 10 wollte ich schon mal haben, sicher. 10 wollte ich schon mal sicher haben. Warte, jetzt warten. Genau. Jetzt warten wir nämlich schnell und jetzt ab in den Angriff. So, der spuckt jetzt gerade nochmal. Schön in Bewegung bleiben. Nice, okay. Dann haben wir gar keinen bekommen. Komm jetzt, droppet da mal ein bisschen etwas. Nice. Müssen wir aufpassen, der spuckt, ja. Nice, der hat, glaub ich, einen gedroppt, ja. Sehr gut. Komm, darf grad nochmal einer kommen. Nicht 3 aufs Mal, 2 aufs Mal gehen. So. Come on. Jetzt will er nicht mehr. Der hat die ganze Zeit so viel gespawnt und jetzt plötzlich nichts mehr. Ah, jetzt. Ja, einmal brennen geht. Okay. Kann sein, dass er nur noch 2 spawnen, weil ich höre auch die ganze Zeit das Geräusch von einem und da sind das die oben dran. Oh. Oh. Nein! Oh Mann! Wir müssen schon wieder da hin. Wir müssen schnell wieder da hin. Das ist dumm gewesen. Ich hätte wirklich nochmal mich sollen zurückziehen. Ich hätte mich wirklich nochmal sollen schnell zurückziehen. Ich hätte mich wirklich nochmal schnell sollen zurückziehen. Aber das Zeug, das holen wir uns jetzt noch. Das holen wir uns jetzt zurück. Wir haben es ja wirklich um die Ecke verloren. Das Zeug ist sollte noch alles dort liegen. Es ist nicht weit weg. Let's go. Oh Mann, das war ein bisschen dumm gewesen. Ich muss wirklich vorsichtig mit denen kämpfen. Ich muss wirklich vorsichtig sein. Eben immer wieder mal heilen, immer wieder mal, ja. Sicher mal einfach immer wieder mal heilen. Wir haben jetzt Goldrüstung an, schon mal. Und ein Goldschwert für den Notfall dabei. Das heisst aber, jetzt sollten uns die Säule wenigstens nicht angreifen. So, let's go. Ja, weil, schau das mal an, die haben uns alle wahrscheinlich angegriffen. He. Gott sei Dank. Let's go, holen wir unsere Sachen zurück. So. Du, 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 du. Du, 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 du. Wo sind wir da? Wo sind wir da? Genau, jetzt sind wir da runter. So, wir holen unsere Sachen zurück. Der Weg ist schon easy bis dorthin. Ja, ich bin so genervt, weil ich nicht richtig geschaut habe. Ich hätte wirklich besser schauen. Jetzt muss ich einfach schauen, nicht, dass ich zu hektisch oder zu schnell irgendetwas mache und nochmal sterbe. Aber da ist der Weg runter, das heisst, wir sind jetzt direkt in der Festung drinnen. Weit haben wir es nicht mehr. Und ja moin. Ja moin. Moin, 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 moin. Wir rennen, wir rennen. Wieso hat es jetzt da einfach plötzlich drei von diesen Säckeln rum? Wieso brenne ich jetzt schon wieder? Ich bin nicht in die Nähe vom Lava gekommen. So, holen wir unsere Sachen. Nice! Wir haben alles. Wo ist das Essen da? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. So, die können wir ersetzen. Die ist nämlich besser, die Silberrüstung. Zack. Wir haben 11 Loren. Wir haben 11 Loren. Das ist sehr nice. Das ist sehr nice. Okay, ich glaube, wir haben alles zurückbekommen. Sogar Level haben wir zurückbekommen. Jetzt müssen wir einfach zuerst mal schauen, dass wir unser Leben wieder auffüllen. Oh! Von wo kommen plötzlich so viele Viecher? Es hat mich nie irgendwo etwas angegriffen. Wir haben so Ruhe gehabt vor überall. Neue Rezept. Hä? Oh man! Nochmal aufs Neue! Haben wir noch etwas Goldiges? Scheibe! Jetzt ist es gerade wirklich übel. Jetzt ist es einfach gerade wirklich übel. Jetzt stehen überall Viechli rum und alles. Aber das machen wir. Wir holen unser Zeug zurück. Das ist jetzt zweimal hintereinander stirbt. Ich kann nicht erwarten, dass plötzlich zwei Skelette auftauchen. Let's go! Ich kann so nicht erwarten, dass jetzt plötzlich einfach zwei Skelette auftauchen. Das ist auch irgendwie wirklich unerwartet gekommen. Ich kann mir jetzt gerade wieder in die Wand reinbuddeln und sagen, jetzt machen wir Feierabend. Und dann so etwas. Jetzt haben wir noch etwas Goldiges. Sonst wird es noch langsam knapp, wenn wir einmal würden sterben. Aber eben dort sollten wir es sicher schaffen, um unser Zeug zu holen. Ein Skelett haben wir getötet und wir haben noch irgendeinen Gegenstand bekommen, der cool ist, glaube ich. So wie es tönt hat. Wir haben ein neues Rezept bekommen. So, let's go. Wir rennen durch. Den Weg kennen wir ja langsam auswendig. Das sollten wir gut hinbekommen. Und ich glaube, mit diesen 11 Loren machen wir uns nachher... Ja, wir werden uns dann direkt aus dem Nether rausbegeben. Ich glaube, es ist dumm, wenn ich noch weiter machen würde. Wir haben jetzt so viel Glück gehabt, also, dass wir überhaupt uns die Loren gefunden haben, dass wir überhaupt so viel haben können in Ruhe sammeln. Aber jetzt zeigt mir der Nether einfach, wie gefährlich das er ist. Und wie gemein das er ist. Und darum müssen wir es jetzt eigentlich nicht noch mehr riskieren. Ich hoffe, die sind nicht mehr alle da drauf, da, die komischen... Nein, da sind sie weg. Das heisst, einmal durchrennen. Dafür spuckt irgendein komisches anderes Teil auf mich. Wenn wir schauen, dass die Skelette dort weg sind. Und da tue ich, glaube ich, alles mit Erde zu machen, damit wir da besser durchkommen. Vorne liegen nämlich auch schon unsere Sachen. Komm, hopp. So, nice. Holen wir schnell unsere Sachen. Da haben wir nur noch 4 Level. So, aber wir ziehen nochmal alles schnell an. Hä? Wo sind meine Beine? Sind die kaputt gegangen beim Sterben? Ah, da! Hey, Lappi macht die Augen auf. So. Bogen haben wir, Pfeil haben wir wieder. Das kommt da, das kommt da, das kommt da. Einfach, dass ich meine so dran habe, wie ich es gerne habe. Und dann würde ich sagen, wisst ihr was? Jetzt haben wir da vorne wieder von diesen Teiler. Irgendetwas habe ich gehört. Wisst ihr was? Ich würde an dieser Stelle sagen, ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat Spass gemacht. Leider zweimal gestorben. Dafür haben wir 11 Loruten gesammelt. Und wir schauen in der nächsten Folge, dass wir vielleicht noch ein, zwei mehr sammeln. Und dann, ja, dann glaube ich, dann lassen wir es bleiben. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat Spass gemacht. Bis in der nächsten Folge und ciao.